Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Psst, Trotto. Mama schläft noch. Mach nicht so viel Lärm, Trotro. Oh. Gut, also, jetzt spielst du etwas ganz Leises in deinem Zimmer, ja? Ja, Papa. Etwas Leises. Keine Trommel. Kein Fußball. Rollschuhe auch nicht. Alles, was Spaß macht, macht Lärm. Ah! Das ist ein leises Spiel. Tschu, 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 der kleine Zug. Tschu, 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 ah. Oh. Sch, Trotro, du weißt doch, dass Mama heute mal ausschlafen will. Ist das zu laut? Ja. Letzte. Oh. Ah. Im Schritt, im Schritt. Hm? Im Trab, im Trab. Galopp, Galopp, Galopp hier. Strotro. Hat das auch Lärm gemacht? Und wie? Alles, was Spaß macht, macht Lärm. Ich kann hier schlafen spielen, das ist leise. Aber langweilig. Das macht keinen Lärm. Ich bin ein Monster! Ah! Oh, hast du mich erschreckt, Trotro? Psst, Papa, ganz leise, sonst wächst du noch Mama auf. Trotro und der Blumenstrauß. Papa kommt vom Markt nach Hause. Hallo, Papa. Hallo, Trotro. Ich trag den Korb, ich trag den Korb. Aber nein, oh. Trotro. Der Korb ist doch viel zu schwer für dich. Hm? Allerdings, ich glaube, du kannst das hier tragen. Ein Lutscher, danke, Papa. Keine Süßigkeiten vor dem Mittagessen. Hier, der ist für dich. Oh, vielen Dank. Und wie die riechen. Das ist aber lieb von dir. Oh, Mama freut sich ganz doll. Hopp. Ah, ich habe eine Idee. Wenn ich Nana einen Blumenstrauß schenke, freut sie sich bestimmt genauso darüber wie Mama. So, also ich muss unbedingt ein paar hübsche Blumen für Nana finden. Da ist ja eine. Kleine Blume, du bist die erste für meinen schönen Strauß. Und du riechst so gut. Ja, ein schöner Klatschmond für meinen Strauß. Oh, so ein schönes Blatt. Komm her, du musst auch in meinen Strauß. Ach, Lilly
hat ihre Schippe vergessen. Die ist auch hübsch. Die tue ich auch in meinen Strauß. Ah. Was könnte ich denn noch in den Blumenstrauß für Nana reintun? Das! Passt gut, die kleine Bürste. Der Staubwedel. Ich weiß genau, was mein Blumenstrauß noch viel, viel hübscher machen wird. Tut mir leid, Teddy, aber das wird ein Geschenk für Nana. Siehst du, der schönste Blumenstrauß der Welt. Oh, ich muss ihn zusammenbinden. Mal sehen, was ich im Schrank finde. Nein, der Schal ist zu dick. Nein, das auch nicht. Nein. Nein. Ach hier, die Farbe ist schön. Fertig. Nana wird sich vielleicht freuen. Hallo Nana. Hallo Toto. Was versteckst du denn da hinter deinem Rücken? Hier, Nana, der ist für dich. Für mich? So ein wunderschöner Blumenstrauß? Ich werde ihn mein Leben lang behalten. Danke, Toto. Willst du den tollen Lutscher da auch dein Leben lang behalten? Wenn Trotro einmal groß ist. Ah! Wenn ich einmal groß bin, dann werde ich Häuser bauen. Bitte, mein Haus ist fertig. Badabum! Und wenn ich einmal groß bin, dann werde ich eine berühmte Eiskunstläuferin. Und ich werde ein Spitzenfußballer. Toto, im Haus wird nicht Fußball gespielt. Ja, Mama. Warum spielt ihr nicht draußen? Nana wartet auf euch. Komm, Lilly. Nana, wir spielen, dass wir groß sind. Wir spielen Piloten im Flugzeug. Brumm. Spielst du mit? Oh ja! Wenn man ein richtiger Pilot sein will, muss man natürlich auch Fallschirm springen können. Und hopp, ich springe! Ich springe auch! Hui! Hopp, ich fliege! Wenn ich einmal groß bin, werde ich ein Dschungelforscher und überquere eine sehr gefährliche Brücke. Passt gut auf, da unten sind Krokodile. Die Forscher schlagen sich weiter durch den Dschungel. Vorsicht, ein Löwe! Wir werden von einem Löwen verfolgt. Schnell weg! Juhu! Gerettet, jetzt bist du dran, Lilly. Fang! Juhu! Schnell, Nana, gleich hat dich der Löwe! Hopp! Ja, klasse, toll, Nana, klasse! Totro, Lilly, Nana, essen! Jetzt spielen wir, dass wir große, hungrige Monster sind und alles auffressen! Thank you.
Trotro tauscht Schätze. Nanu? Was sucht ihr denn da? Ich habe eine Murmel gefunden. Vielleicht finden wir noch eine. Eine Murmel? Oh, kriege ich die? Nein, das ist meine. Ich habe sie gefunden. Wir tauschen. Dafür gebe ich dir einfach was anderes aus meiner Schatztruhe. Hä? Ich hol mal schnell meine. Zeigst du mir, was du in deiner Schatztruhe hast, Trotro? Ja, gut. Diese schöne Feder habe ich selbst gefunden. Die ist ja schön. Und das ist ein kleines Pferd. Und hier? Hier haben wir eine Muschel. Die habe ich am Strand gefunden, als wir in den Ferien am Meer waren. Und hier sind noch drei Kastanien. Meine Trillerpfeife. Und das ist eine Froschkerze, die man auf den Tisch stellen kann. Und das ist eine Seife, die nach Blumen duftet. Die riecht gut. Schenkst du sie mir bitte, Trotro? Ich liebe alles, was gut riecht. Nein, gib her, Nana. Die gehört mir. Hier, Lilly. Ich gebe dir meine drei Kastanien für die Murmel. Deine Kastanien sind alt und verschrumpelt. Nein, ich möchte lieber deine lustige Kerze haben. Meine Froschkerze gegen eine Murmel? Nein, das ist nicht genug. Warte, ich weiß, was ich dir noch dazu gebe. Und ich? Ich sehe mal nach, was ich dir für deine süße Blumenseife geben kann. Warte, warte. Ach, ich weiß. Ich gebe dir das. Was soll denn das sein? Eine Haarspange. Aber du kannst sie dir auch aufs Ohr stecken, siehst du? Die steht dir wirklich gut, Trotro. Ach, findest du? Mhm. Also gut, Nana. Hier. Und hopp, meine schöne kleine Seife. Willst du auch meine anderen Schätze sehen, Trotro? Ein Schlüsselanhänger mit einem blauen Häschen dran. Eine Bürste, um sich zu frisieren. Ein Spiegel mit einem Herzchen drauf. Ich tausche dir meinen hübschen Spiegel gegen deine Froschkerze ein, ja? Nein, Nana. Die wollte ich haben, die lustige Kerze. Ich hab sie zuerst gesehen. Stimmt doch, Trotro. Hört endlich auf. Ihr macht doch meinen Frosch kaputt. Das stimmt, Nana. Lilly wollte sie vor dir haben. Hier, ich gebe dir die Murmel und das auch noch. Oh, ein tolles gelbes Auto. Oh. Bist du damit einverstanden, wenn ich dir meinen schönen Herzspiegel gegen deine Muschel tausche, Trotro? Brumm, ist gut, Nana. Brumm, quack, brumm, quack, brumm, quack, quack, brumm, quack, brumm, quack. Also Schätze tauschen ist wirklich eine ganz tolle Sache. Trotros Trillerpfeife. Guten Morgen, Papa. Guten Morgen, Trotro. Ich hab Hunger. Also, worauf habe ich heute Morgen Lust? Auf Knuspermüsli. Oh, guck mal, Papa, ein Geschenk. Eine Trillerpfeife. Was ist das? Meine Pfeife. Trotro, tu mir den Gefallen. Iss erst dein Frühstück auf. Dann kannst du draußen nach Herzenslust pfeifen. Ist gut, Papa. Achtung, der Zug fährt jetzt ab. Zugspielen ist ganz schön anstrengend. Oh, ein Vogel, dem antworte ich. Oh nein, lieber Vogel, nun flieg doch nicht weg. Na, dann eben nicht. Der Zug fährt wieder ab. Hey, da sind ja Lilly und Nana auf dem Fahrrad. Anhalten, die Damen. Ich bin Trotro, der neue Verkehrspolizist. Weiterfahren. Stopp. Hey, ich will aber auch weiterfahren. Ich bin der Polizist. Ich entscheide wann. Weiterfahren. Trotro, wollen wir alle zusammen etwas spielen? Ja, gern. Ich weiß ein neues, tolles Spiel. 1, 2, 3, Pfiff.
Eins, zwei, drei. Oh nein! Du hast verloren, Lilly. Weiter geht's, Nana. Eins, zwei. Ich hab dich berührt. Gewonnen. Gut, Nana, spielen wir noch mal. Gern, Toto. Und weil ich gewonnen habe, darf ich jetzt auch einmal pfeifen. Nein, das ist meine Pfeife und ich pfeife. Wenn du uns deine Trillerpfeife nicht borgst, dann gehen wir eben. Wartet doch. Ihr könnt um die Wette laufen und ich gebe euch mit meiner Pfeife ein Signal. Gut, Toto. Aufgepasst. Auf die Plätze. Fertig. Los. Das nächste Mal borge ich euch ja meine Trillerpfeife. Toto fährt Rollschuh. Rollschuhfahren ist klasse. Ich hab's noch nie versucht. Das Tolle an Rollschuhen ist, dass man die Schuhe nicht anziehen muss. Nicht so leicht. Und jetzt habe ich gar keine Lust mehr. Das Blöde an Rollschuhen ist, man hat keine Schuhe für den Weg nach Hause. Toto baut ein Haus. Heute mache ich mich besonders schön, weil Nana gleich zum Spielen zu mir kommt. Toto? Nana ist jetzt da.
Hallo, Nana. Hallo, Toto. La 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 la. Willst du mein Spielzeug sehen? La la la. Hier, sieh mal, meine Trompete. Und das hier, das ist mein Ball. Und das hier ist meine Tigermaske. Ich mag viel lieber mein eigenes Spielzeug. Und hab. Ich baue ein super-duper Schloss. Das wird Nana sicher gefallen. Soll ich dir ein tolles Schloss bauen, Nana? Ja, wenn du magst. Hopp! Wir spielen, dass das unser Schloss ist, ja? Dein Schloss ist ja zusammengekracht. Jetzt muss ich nur noch ein Dach drauf machen. Oh, meine Güte, du bist aber ungeschickt. Ich gehe. Na, wenn's so ist, dann baue ich eben ein Häuschen für mich ganz allein. Ich habe meinen Rucksack vergessen. Wo bist du, Trotro? Was für ein hübsches kleines Haus. Gefällt es dir? Ja, sehr. Darf ich reinkommen? Wenn du möchtest. Willkommen in unserem Häuschen. Da hast du uns ein schönes Haus gebaut, Trotro. Trotro, der kleine Papa. Papa, Papa! Ich habe meine Stiefel ganz allein ausgezogen. Sehr gut, mein Kleiner. Bravo, Trotro. Und nun stell sie bitte noch in den Schrank. Ja, Papa. Papas große Stiefel, Mamas mittelgroße Stiefel und Trotros kleine Stiefel. Die von Papa sind wirklich sehr groß. Hopp, einfach reinsteigen. Holla, holla. Nur damit zu laufen ist nicht so einfach. Mit den Stiefeln habe ich Papas Füße. Hopp, hopp. Oh, ich sehe alles undeutlich. Damit sehe ich von oben bis unten wie mein Papa aus. Guten Tag. Ich bin der Papa von Trotro. Oh. Guten Abend, Trotro. Hopp. Also mal sehen. Was gibt es Neues in der Zeitung? Papa spielen ist lustig. Guten Tag, guten Tag, liebe Frau Mama. Na sowas, wer kommt denn da in meine Küche? Ich bin es, der kleine Herr Papa. Guten Tag, lieber kleiner Herr Papa. Der kleine Herr Papa möchte gerne ein Marmeladenbrot essen, während er seine Zeitung liest.
Mama, ich bin Trotro und ich kuschle mit meinem lieben kleinen Teddy. Hier, mein kleiner Trotro, hast du ein köstliches Marmeladenbrot zum leckeren Kakao. Jam, jam, Trotro läuft das Wasser im Mund zusammen. Nein, ich bin Trotro. Und das ist mein Teddy. Ist ja gut. Du hast ja recht, Trotro. Ja, ich bin nämlich euer Trotro. Und das ist sehr gut so. Und das Marmeladenbrot da ist für mich.